come on, come on. Es ist wieder Retro-Time hier bei Fan, das Sammler-Magazin. Damit hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge, liebe Fans. Diesmal reisen wir wieder zum fernen Planeten Eternia und ich präsentiere euch wirklich Retro-Spielzeug aus den 80ern. Und zwar habe ich hier zum einen den Rotor und Stridor aus der Masters of the Universe-Reihe. Ja, beginnen möchte ich mit Stridor, ja, das Robotpferd der Masters of the Universe, der Heroic Kämpfer aus der dritten Wave, die 1984 erschienen ist. Und hier ist Stridor. Wie man sieht, hat Stridor natürlich einen Robotkopf. Die Kappe vorne kann man abnehmen und dann sieht man, Stridor ist darunter in braun gehalten, aber man sollte sie ja schon drauf lassen. Sieht ein bisschen edler aus. Wenn man weiter sich das anguckt, geht man rüber. Hier ist der Sitz, wo zum Beispiel in diesem Fall He-Man sitzt, Battle Armor He-Man. Man kann ihn einfach hier reinsetzen. Wie man so sieht, hinten hat Stridor einen roten, aus Plastik gehaltenen Schweif samt Feuerwaffe. Ja, diese konnte man auch bewegen und so konnte man seine Verfolger ja beschießen. Stridor hatte natürlich Robotbeine, die man leider hier beim Spielzeug nicht verändern konnte. Also sie standen so, wie sie stehen. Leider keine Gelenke drin vorhanden, was ich persönlich sehr schade fand. Auch ein schönes Wappen gehört dazu, sowie zwei Feuerwaffen, die vorne die Gegner ja zur Seite ballern können. Ja, Stridor. Ja, wie gesagt, Stridor ist halt, ja, also ich war jetzt nie so einer meiner Lieblingsfiguren, beziehungsweise Fortbewegungsmittel der Masters of the Universe, weil es halt, wie gesagt, es gab nur diese Action-Features hier mit den beweglichen Waffen. Hier nochmal, Schweif auch beweglich, aber auch hier hinten die Kanone, wo man seine Verfolger, wie gesagt, auch beschießen kann. Weil man konnte da mit nichts, man konnte es weder hin und her bewegen, man konnte es nicht wie bei Brave Star, dieses Pferd, ja, 3030 hieß es, glaube ich, konnte man hier nicht in verschiedenen Posen darstellen, sondern war halt einfach nur hier standhaft. Ja. Gut, Battle Armor He-Man sitzt hier froh drin. Es gab auch Nightstalker, gab es auch das Pferd in lila gehalten für Skeletor, das kann ich euch demnächst mal vorstellen. Aber wie gesagt, ansonsten ist dieses Pferdchen hier, ne, dieser Stridor halt kein großes, also für die Action-Toyline von den Masters war es vielleicht ein bisschen sehr langweilig, ja, von den Action-Features. War es halt da, aber man musste es nicht unbedingt haben. Oder wie seht ihr das? Könnt ihr mir mal kurz in die Kommentarleisten reinposten. Hier an den Seiten habe ich vergessen zu erwähnen, hat es auch natürlich auch Luftschlitze, kann man mal ranzoomen. Vom Robotpferd Stridor, ja, der Waffe gegen Skeletor von den Helden Eternias, kommen wir jetzt zu einem Gefährt für Skeletor, der Roton. Ja, der Roton, ja, war ein Gefährt aus der dritten Wave aus dem Jahr 1984 und das gucken wir uns jetzt mal genauer an. So, da ist das gute Stück, der Roton. Der Roton, wie gesagt, ist in der dritten Wave 1984 bei Mattel erschienen und es hatte schon ein bisschen mehr Features als das Pferd von He-Man. Wie man hier erstmal sieht, ne, sehr toll, die düsteren Blicke, ja, diese bedrohlichen Augen, ja, die gab es auch schon bei der Snake Mountain. Dann zwei Handfeuerwaffen, ja, um auch die Gegner vorne wegzuballern. Diese waren beweglich. Dann drehen wir das Ganze und man sieht hier die ganzen Maschinenteile, ja. Hoch zivilisierte Technik, auch schon damals auf dem Planeten Eternia. Tolle Aufkleber. Und wie man schon so sieht, es lässt sich drehen, das Gefährt.
Da ist schon Skeletor drin in seinem Sitz. Wenn man es hier abnimmt, wenn man rausholt, sieht man auch hier, sind natürlich auch im Hintergrund sind hier Armaturen zu sehen. Wir setzen ihn rein und man konnte sich damit gut fortbewegen. Ja, ich kann es mal demonstrieren. Und das bewegt sich hier. Und hört sich an. Hört ihr das? Ja. Und auch rückwärts. Damit hat er die Gegner schon mit dem Geräusch, das sehr nervig ist, eingeschüchtert. He-Man, ich werde dich holen. Ich will die absolute Macht. Toll. Der Roton. Der Roton, ja, war damals ein Gefährt, was ich auch hatte, was ich jetzt immer wieder habe. Und ja, es ist auch öfter mal in den Hörspielen erschienen. Ja, eins mit der Hauptgefährte von Skeletor. Neben zum Beispiel den Lenchak. Ein schönes, schönes, schönes Teil. Sind das nicht zwei tolle Sachen von den Masters of the Universe? Habt ihr diese auch gehabt? Oder was waren von euch die Lieblingsgefährte oder Figuren der Masters of the Universe? Dann postet mir unten in den Kommentarleisten rein. Werdet Fan von Fan auf YouTube unter bumo.tv oder wahlweise auf Facebook unter Fan das Sammlermagazin. Ja, mit dieser Portion Retro entlasse ich euch für den Tag. Bleibt mir weiterhin gewogen, dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Und bis dahin bleibt weiterhin sammelwütig. Tschüss. Come on, come on.